Duft deines neuen Autos. Ja, der Auto. Ach so, ein Streifenwagen. Den hat er natürlich mitgenommen. Arfin Vinay. Und man könnte sich da jetzt einen Job suchen, ha? Robuko. Schauen wir mal, was da gibt. Oh. 500 wert, Respekt. So, sie kurft nach unten. Ja, was gibt's denn unten? Ach so, ein Klo. Ja gut, die Bedienung is nicht die schnellste. Und dann schmeißen das Fressen grad vor die Nosen. Die Importgalerie. Da schauen wir um, was da gibt. Nebo Sieg. Gark. Scheiße, er möcht pennen. Machen wir gleich. Bei der Philomena, gibt noch net. Außer Blech gewinnen. Weltraumhausmeister. Reinigungstrupp in der Plumbot Arena. Astronom. Ach so. Weltraumhausmeister. Was is denn besser zahlt? Nimm das da. Was sagt der in einer Stunde? Was is auch noch? Benutzerdefiniertes Outfit kaufen. Aha, das is ja. Ja, gute Frau, wie schaut denn aus? Steht dir das? Sushi zubereiten. Halt nicht. In der Zukunft isst man kein Sushi mehr. Auch nicht unbedingt besser. Wie schaut denn aus mit der Abendkleidung? Gibt da was Besseres? Woohoo! Ja! Nicht die Abendkleidung? Nicht wieder? Aha. Schauen wir mal. Vielleicht haben sie noch was Besseres zu bieten. Jetzt rennt die. Wo rennt die hin? Do is schee zugemacht. Do kummt der net, König. Wobei, ehrlich gesagt, uff den Job könne mer scheißen, oder? Man, Kohle hemmer genua. Mir sin ja grad zum Urlaub mache do. Was hemmer denn do los? Die Jessica Lover. So, ja. Des is en Mülleimer. Des is en Plumbot, net, oder? Des is die Shay. Die narrisch geworden. Baby antreten. Es gibt e Techtelmechtel. Gepflegtes in der Zukunft. Er is immer, er is schon bereit. Wie en Tiger. Muss ich grad antreten. Natürlich im erotischsten Outfit. Oh, wo schlafen die? Ja gut, is ja wurscht. Betten hemmer genua. Ja, du lieber Gott. Ernie? So, sie schlaft do rum. Einen Traum für Filomena wählen. Wir träumen vom fließenden Wasser. Geht immer. Oh, Baby, wart einmal. Geht noch mehr? Wobei, es misst dann, glaub ich, ganz voll sei, oder? Dann geht was. Kashmazin. Oba Nunan. Larakas Salimi Lashini. Oh, Leut, do muss dranbleiben. Hilft nix. Jarias. Tiaka, Isando. So. Sie schluft do rum. Do gibt's schon wieder so e Bredel. Nimm ehr noch mit. Norboots? Nerd. Shishfuna. Wenn's umsonst is, dann muss er mitnehmen. Vibi Gor. Larso. Pinkum. Slogni. Voss Wangle. Yurgi Ubik. Ripsel. Bobat. Vashu. Zuna. Kashlu. Luna. Pimazo. Tegzi Fazu. Die Lyra. Ach so. Chef. Die sin noch. Tuni, Brab, Chornduza, Zapdin, Amabat, Adawanaka. Sul. Tabimbala, Bozi, Batugaz. Ubats Wawa Blang. Reba. Ach so, sei Chef. Malnoza Subi. Batuza, in Boz Gabadi. So, do gibt's nix Neues. Yokola. Weeb. Bruna. Jetzt hab ich grad die Story von der toten Sau. Zay, Badu. Ubala Mor Na Vu. Von der Arbeit schwärmen. Do war noch gar nix. Valabet, Smago. Yablanc Mimsies. Vexala Du. Rabazi. Gazi, Gazor, Snaga. Ja, do rin, Viech. Mit de Rubine mal. Biba. Lubi. Berkey Nerpa. Ibronka Nuna. Trina Dakoni. Callaway. Snutsa. Mufi Shami no. Ja, bumm, geht noch nix. Mehr flirten. Na, wird schon. Die Spitzentechnologiefähigkeit verbessern. Wie mach ich das? Angeln. Was is die Anglerin? Wellness Center und Bücher. Da schauen wir mal. Okay, Alois, wie schaut's denn aus? Aw, Top Learny Glarla. Ubaz. Nibna Weebs. Ja, die möcht grad rumschmusen, schön. Das Rindviech. Anup Zurpi, Juba Usa Snurla, Tulash Ansi. Karas. Omaset. Mibiwa G. Ruth Laga Nachuni. Belka Webnichu. Bei der Hygiene, wie schaut's denn aus, haben die Duschen? Bojin. Da haben sie e Badewanne. Ja gut. Wenn sonst nix anderes da is. Die Spitzentechnologie. Oder aber nix. Ja, Baby, wie schaut's denn aus? Hat er schon überlegt? Flirg. Dorply. Yesy Duba J. Hadaluna. Sehr fix. Ihr Play Telefon. Bruna. Ja, Baby, warte mal. Bin ich wieder bereit für Runde 2. Den Traum teilen. Was haben sie denn da? Badezimmer. Da hinten. Warte mal. Putzen. Ja, wo soll das sein? Aha, für die Hygiene schön. Geil. Aber sie pennt jetzt, die dumme Kuh. Macht nix. Komm mal weg. Okay, Baby, wie schaut's denn aus? Bist bereit? Scheinbar nicht bereit. So, wie schaut's denn aus? Jetzt wach. Noch nicht wach. Zuvi. Funibi. Ja, Mona, wird doch nix. So, er war auf dem Klo. Wie schaut's denn aus? Ist Klo kaputt? Ja gut, in der Zukunft sind die Kloschüsseln auch nicht besser. Oh Gott, schau sie an. Entstopfen, scheiß drauf. Dann mal wenig. So, sie ist unterwegs, gell? Komischerweise. Wollt ich nicht aufs Klo gehen? Aber die haben doch, wart einmal. Da rum ist auch ein Klo. Bei der Bücher. Haben die andere? Ich könnt aber, wart einmal, bissel Alchemie betreiben, ha? Mein, schot nicht. Wobei, Level 7 haben wir noch nicht. Scheiße. Das, mein ich, bringt mir noch nix. Ich muss erst die Alchemie lernen. Die Grundlagen, das ist mal richtig. Und Band 2 gleich hinterher.